Ich war ja letztens auf dem Flohmarkt unterwegs und habe dort 2000 Euro ausgegeben, also knapp 2000 Euro, es haben 50 Euro gefehlt. Dann wären es volle 2 gewesen. Dort habe ich Konsolen, Figuren, Sammelkarten, Spiele und so weiter und so fort gekauft. Ja, coole alte Dinge. Und hier passiert es ähnlich. Hier geht es in dem Video darum, dass er auf dem Flohmarkt alles kauft. Und ja, ich wünsche dir ganz viel Spaß. Falls du dich für solche Dinge interessierst, ja, dann abonniere doch gerne meinen Kanal kostenlos und ich schwöre dir, du bist hier richtig aufgehoben. Lass uns mal reinstarten hier. So I'm here at this private epic nerd yard sale and it looks absolutely crazy. So hopefully you guys can get an idea of what I'm looking at here, but there's tables full of video games. Okay, das ist krass. Er sagt, es ist ein Private Yard Sale, also ein Garage Sale. Gut, ich habe ein bisschen was im Kopf, gehe ich gleich mal drauf ein. Consoles, cartridges, Wii, Xbox, PS2, PlayStation, Funko Pops, Pokemon cards, plus this safe, which I'm really intrigued by. And so we're gonna get right into it. Alter, was war da denn jetzt alles mit bei? Habt ihr alleine die Karten gesehen? With a legend, a friend. It's been 11 years that we've known each other. I met him in this garage. He was 10, I was 17, and we have both been hustling hard Okay, also er ist ein Reseller und es ist jetzt kein Zufall, dass sie sich treffen. ever since then. So many deals, tens of thousands of dollars exchanged both ways, and today it's going to continue. All right, Michael, so we've known each other for 11 years now, and both have been doing this kind of full time, but I always say that. Okay, er ist auch Fulltime Reseller, hat auch eine ähnliche Kette wie ich. Okay. Das Ding ist ein bisschen schade, dass es jetzt keine zufällige Situation ist. Ja, ich wollte gerade sagen, es ist leider oft so, mittlerweile auch in amerikanischen Videos, dass ja die Sachen ein wenig, ich will nicht sagen gestaged sind, aber die Leute bauen dann Sachen auf, beziehungsweise es ist ja nicht so wie bei uns auf einem Flohmarkt, ja, wo wirklich viele Stände sind, was man wirklich nicht darstellen kann, wenn man das denn irgendwie ja, darstellen wollen würde. Aber bei so einem Deal in der Garage geht das schon ziemlich einfach und dementsprechend bin ich manchmal auch abgeturnt von Videos. Man weiß eben nicht, ist das real oder nicht. Und hier ist es anscheinend real, aber keine zufällige Situation. Gucken wir weiter. You've got the local connection and networking game down stronger than I do. What got you into reselling? When did you start? How long have you been doing it? Backtracks got me into reselling. Okay, also es gibt hier erstmal ein kleines Interview, das interessiert mich eher weniger. Mal gucken. 200 to 300 a week, then it ended up being like close to 500 a week with mixing stuff up. Then, you know, watching other people on YouTube and... So basically, you started out with no bills. You're hustling, you're just... Er hat angefangen mit nix und ist dann irgendwie bei 300 bis 500 gewesen und hat YouTube-Videos gesehen. Okay, so geht's den meisten, ja. Schreibt auch eure Laufbahn, falls ihr auch resellt, gerne mal in die Comments. Vielleicht sammelt ihr auch nur. Dann schreibt mal gerne dazu, was ihr überhaupt von sowas haltet, ja. Verteufelt ihr sowas oder sagt ihr, ey, das ist mir relativ egal. Hauptsache meine Sammlung wächst. Das würde mich jetzt mal zutiefst interessieren. Doing shoes, you're doing what you know. You didn't have a car. My dad would drive me around to different garage sales, and she got her license before me, and Yeah. she drove me. Yeah, she drove You've me been around around to forever garage sales. too. Okay, alles klar. Also er hat kein Auto, so nach dem Motto. Leonora has these Pokemon cards. That's Michael's girlfriend of quite a long time, since she's been driving him to garage sales before he had a license. But she has an incredible Pokemon card collection. She was just showing me some of the private collection in the... Alter Ordner, der sieht sehr spannend aus. Altes Heft. Hier haben wir ein Lösungsbuch. Wir haben da die Vitrine gehabt, ja, die wir gerade gesehen haben mit Vintage-Karten, die ziemlich wertvoll sind. Binders, complete sets of base set, jungle, fossil, among other things. But this is all the extras that she wants to get rid of and sell. Kind of, what is it, to fund more? Das Ding ist, in meinen Augen sind neue Karten, ja, also die neue Ära, wie auch immer, sind da etwas schwach, ja. Klar, ausgenommen Glura-Karten, die werden aber auch vom Wert nicht mehr so hoch gehandelt wie jetzt zum Beispiel vor 2 Jahren. Das Ding ist, Alternativartkarten sind cool, am Anfang waren die ziemlich nice, mittlerweile nimmt es aber auch Überhand in meinen Augen. Also da muss man gucken, wo sich dann der Wert eines Investors, sage ich mal, einpendelt. Wenn man sammelt, ist das ja egal, aber das ist meine Meinung, also das beobachte ich auf jeden Fall spannend. Wo pendeln sich später die Altartkarten bzw. die neuen Holos, VMAX und Full-Art-Karten ein? Ja, schreibt mir dazu auch gerne eure Idee in die Kommis. More Pokemon collecting? Yeah. Fund college to fund... It's gonna be helping my college tuition. Okay, right on. So she's put in the work, put in the time to build an epic collection and is now selling some off. And I get to buy them. And this one... Ja, das ist die spannendste Ecke hier, würde ich sagen. Das sind die Vintage WOTC-Karten.
Brox Rihorn, wir haben hier das Mahomai, wahrscheinlich in First Edition, Raichu, Aquana, also Base, Jungle, Gym und so weiter und so fort. This case over here is full of vintage, which I absolutely love. But then we have this table. These are all pretty much all full arts, EXs. It's really not hardly any junk. There's Char. Tja, wenn man jetzt so von oben drauf schaut, sehen die relativ, ja, Proxy aus. Sind, glaube ich, keine. Ne? Also wenn das eine Sammlerin ist, ist das nicht der Fall. Aber passt auf, wenn ihr Karten kauft, zum Beispiel bei Amazon, da gibt es oft diese Proxy-Karten hier, die sind etwas dunkler, die fühlen sich auch etwas anders an. Also Karten würde ich generell bei Card Market kaufen, bei eBay kaufen, ja, wo man dann auch eine Möglichkeit hat, eben ja, diese zurückzugeben, falls sie doch nicht echt sind, weil manchmal weiß es der Verkäufer auch nicht und da entsteht dann eine blöde Situation und das will natürlich keiner, ne? Charizards mixed Schöne in. Karte. You got like just chilling up here, the Mega Charizard EX. You got the VMAX, Mega Charizard EX up there. All sorts of nice stuff. So this is going to be a massive deal, and we got to try to work this out first. There were a ton of Pokemon cards to go through, so I decided the best course of action was to make offers on sections at a time. Nobody's trying to spreadsheet this stuff. They kind of started and were like, no, and I don't blame them at all. There's 334 VGX EX cards, roughly. Es geht jetzt erstmal um diese ganzen Karten hier. Okay, das ist sehr, sehr spannend in meinen Augen, ja, weil man das hier auch gut beurteilen kann. Generell würde ich so einen großen Kauf zu aktuellen Marktpreisen, glaube ich, nicht tätigen. Ja, man muss da auch vor allem bei Pokémon-Karten immer auf die richtige Situation warten. Vor allem jetzt kommen ja auch viele Karten von PSA und Beckett und so weiter und so fort zurück. Und dementsprechend bin ich gespannt, was er hier zahlt, ja. Und was mich auch noch interessiert ist, wurde das für ihn aufgebaut oder nicht? And we kind of assumed an average value around $5 a piece because there are some that are 25 to 50. There's a lot that are $1. There's a lot that are 5 to 10. So probably in that neighborhood of $5 a piece. That value came to about $1,600, and then after fees and everything, I'm coming in at $800 for the entire table here. So deal number one is sealed. Let's go! Er hat 800 hierfür ausgegeben, also er hat jetzt im Schnitt 5 Euro bzw. Dollar, ist ja fast dasselbe aktuell, ausgegeben pro Karte. Ja, okay. Das ist erstmal in meinen Augen in Ordnung. Er setzt den Deal ab. Er nimmt das hier als YouTube-Ausgabe höchstwahrscheinlich auch, ja, weil er das Video darüber dreht. Hat dann die Views. Das ist in Ordnung. Das passt. Alright, next up we gotta deal with the epic display case of vintage. So right off the bat I'm seeing an Alakazam Shadowless. Those that don't know what Shadowless means, to the right of the card, you're probably not going to see it well here. We can show a better example on a screenshot. Sky Guy, I hope. But to the right of it there's no shadow, which they had in second print. Genau, er erklärt es. Shadowless ist dieses hier und das seht ihr auch nur hier ran. Ja? Also an der rechten Seite befindet sich ein Schatten hinter der Karte. Ja? Sozusagen noch ein Layer zwischen dem Holo und zwischen der Karte, wenn man sich das 3D-mäßig vorstellt. Dieser Layer ist nicht vorhanden bei dieser Karte. Das ist der erste Print, ja, die Pressung. Ihr seht auch den Unterschied, die ist ein bisschen satt, die eher weniger, der Hintergrund ist ein bisschen dunkler. Achtet darauf, natürlich hat man hier nicht so oft die Situation, dass man Shadowless-Karten findet, aber Shadowless sind sozusagen, also die schattenlosen Karten, mitunter die beliebtesten Karten, die es so gibt. Base set. This is the actual legit first edition Machamp because it is shadowless, where that one came in a 60 pack like this in the unlimited. They put a first edition stamp on it even though it wasn't, but there's a shadow to the right of it, so that card is very common, whereas this card is actually very uncommon because that came in first edition. Genau, das hat er jetzt auch nochmal gut erklärt. Cool, dass er das sagt. Also das Mahomai konnte man so nicht aus Boostern ziehen. Da gab es das Themendeck und dort war es eben dann vorhanden. Also das gab es nicht im Base-Set Booster. Deswegen ist es auch beliebt. Und es ist schwierig, einen PSA 10 Mahomai zu bekommen, genauso wie zum Beispiel ein Magneton. Ja, PSA 10 sehr schwierig, weil es kommt dann auch immer auf die Holofläche an. Ja. Wenn die größer ist, ist da natürlich mehr Spielraum für, ich sag mal, Printlines und so weiter und so fort. Base set packs. I think my offer on this case would probably be 300, and that's coming up higher than normal because these are a little better on average. We got a deal, 300. 300 hat er geboten. Der Deal ist besser als der davor. Ja. Das hätte ich auch bezahlt, glaube ich. But now we're at 300 for this, 800 for this. We officially passed $1,000. Yeah, and all this. And you even have games. I like games. And then we got vintage, commons, uncommons. So when I was 5, I still believed in Santa. Santa was a Charizard, a Blastoise, and a Venusaur.
big if on that, because you have to have the right people to care about non-hollow stuff. Ja, da muss man sagen, solche Karten gehen sehr gut, weil viele Leute bauen sich die alten Master-Sets. Ich habe ein Glück alle. Aber wenn du jetzt zum Beispiel jemand bist, der einen Team Rocket Glutexo sucht, ja, dann brauchst du das für dein Master-Set. Ist ja logisch. Und deswegen gehen solche Karten. Hier Mr. Fuji, auch eine beliebte Karte. Und dementsprechend hat man da Commons, die auch teuer verkauft werden. Oh, is that including the shadowless though? There's a bunch of shadowless up there. I guess with those I could do 300. I think I'd be right around 200 for this. 220 for this table. Pokemon had marbles, guys. They had marbles. And I found basically the complete set of these at a garage sale once years ago, but haven't seen them since, so it's cool to see those again. Do have some sealed Bei uns sehen die ein wenig anders aus, die sind durchsichtig. booster packs, some Amiibos, some Funko Pops. This is impressively random, but also impressively cool. This is all good, easy stuff, so how about 350? It's good? Cool. 350, der geht für 150. Ja. Okay. Ja, die Preise sind gut. Sind in Ordnung. Awesome. Yes, thank you. Take it off. I don't want it. I see it. I'm tired. Get it out of here. So all these video games here, you still buy them because you find them Chibi-Robo, Plakat oder was? for cheap. Did you get all this stuff from a buyout? Yeah. What- Buy out different garage sales, just putting stuff away for you. making connections, and this is stuff that you've gathered up over the last couple months. Okay, and then you got it so cheap that you'll be able to still make good money Easily. selling it for roughly half of what I will get after processing it. Okay, er sagt gerade, sein Kumpel, also der Typ, der das eben hier alles verkauft, hat die Sachen günstig auf Yard Sales, also Flohmärkten gefunden und dementsprechend kann er da auch runtergehen vom Preis. Bin gespannt. Everything individually. We're kind of both. This is how we roll. Win-win. We love the win-win situation, and this is why we've had such a good relationship for so long. And it's went both ways. I've sold you gold rings before. Yeah. You took care of me. You paid me well. But Coin you collection. still made your money. Yep, a coin collection. And you sold me video game collections multiple times. To where this is just what we do. I don't even know how many times we've done deals. It's done. Ja, das ist sehr wichtig. Es gibt viele Leute auf dem Flohmarkt, die ich eben auch kenne, mit denen ich immer wieder Deals mache. Diese Leute sind mir auch sehr wichtig. Ich versuche auch immer, wenn ich bei diesen Leuten bin, etwas zu kaufen. Kommt nicht immer vor, weil, naja, ab und zu brauche ich nicht wirklich was. Da ist ja nichts Spezielles dabei oder da fehlt mal was oder so. Aber eigentlich sollte man da seine Kontakte auf jeden Fall pflegen, dass solche Deals immer wieder zustande kommen, weil selbst wenn diese Person dann etwas findet, für dich sozusagen, ja, beziehungsweise sie findet es und hat dich dann im Hinterkopf und packt es dann weg für dich, bis du an den Stand kommst oder so. Hatte ich ja auch des Öfteren mal, habt ihr vielleicht in meinen Videos gesehen. Dafür bin ich natürlich sehr dankbar. Wichtig und richtig. Dozens of times over the last 11 years. Michael has a bunch of consoles. Now, condition varies. He says he's tested 60 to 70% of them. So far, only one system hasn't worked of the ones that have been tested, and that's this one. Otherwise, you know, he'll take care of me if something happens down the line when we're testing these. We've always done that. No worries. Einige Konsolen, eine davon geht nicht. Memory Cards, also Zubehör hier. But that's all the systems and stuff over here. That's a lot of systems. And then we're going to get to the games after that and controllers. So we got games. There's games down there. Also, was ich sagen muss, ist, ich mag es nicht ganz so gerne, wenn diese Deals immer so offiziell sind. Versteht ihr, wie ich meine? Also, vor allem bei ihm ist es oft so, dass man ja dieses Offizielle dabei hat. Ja, er hat einen Store gekauft oder hier sowas bisschen gestaged ist, sag ich mal. Ich mag es lieber, wenn es authentisch ist und wenn dann vielleicht etwas weniger zustande kommt, anstatt da jetzt 10.000, 20.000 Euro für Deals auszugeben, die eigentlich irgendwie so ein bisschen abgesprochen sind. Versteht ihr, was ich meine? Also, da weiß ich nicht so ganz. Schreibt ihr mir eure Meinung gerne mal in die Kommis. Es kommt ja nicht darauf an, was man findet, sondern wie man damit umgeht, und die Jagd danach ist für mich viel spannender, auch im echten Leben halt. Ne? Natürlich ist es cool, wenn man viel Geld für eine Sammlung ausgibt, aber das muss dann auch authentisch passieren irgendwo. Dann gefällt mir das noch besser. Ich will damit nicht sagen, dass sowas langweilig oder schlecht ist, das nicht. Gefällt mir so oder so, aber ja, ich glaube, ihr versteht meinen Gedanken. You gotta have a couple hundred games out here. There's PS3, PS2, some nice ones mixed in for sure. The Wii ones, which I love getting, Mario Karts, Wii Sports, and Wii Sports Resort. I will buy those from you guys too, if you have them. Check out my buy list, linked down below. And then we got the cartridge games, which I love. And the ever elusive safe, which apparently, I gotta ask you, Was ist da drin in dem Safe? what do I gotta do
to get to the safe. You gotta buy everything else. Well, I'm off to a good start here. So I gotta buy everything else to unlock the safe. Er muss alles kaufen, um den Safe zu öffnen. Okay, voll das Game hier. Okay. Challenge accepted. Alright, so we have dealt with consoles in the past. We kind of have rates that are somewhat set, but let's just kind of rapid fire Michael and see if we're on the same page here. Kind of looked at everything. So GameCubes, this one, and this one I say are in very good condition. These will just need some cleaning, which I'll do. And then we've got 2 acceptable. So how about 55 for very good? That works. Okay, and 40 on acceptable. Sure. This NES has a broken thing, $40, okay. That works. 60 on the Super Nintendo. Yep. 50 on the very Krass, 60 hier für den Super Nintendo. Wäre mir ein bisschen viel, muss ich sagen. good Wii's, which I would say these 2 are. This one is not, so 35 unacceptable. Yep. PS1s, you can't remember which ones you tested, but let's just call it an even $20 across the table. We can do that. Xbox $20 für alle? Krass. One, how about $40? Do 80. How about 70? That works. $30. I hate Xbox Ones. $30 on 360s, like this. Yep. And you said this one doesn't work, so how about 10? Works. 50 on the Slim. There's no hard drive. Yep. Okay. 50. 50? Findest du bei mir auf dem Flohmarktstand auch für 50? 70. 65. Do it. Das ist zu viel angekauft. Ne? Gosh, 30 apiece. Yep. 50, 50, and 35. We'll stick Das ist zu viel. Also die Konsolen hätte ich jetzt so nicht mitgenommen, glaube ich. to 55 on that. That's very good. 50. Sure. And for this whole table, you've got network adapter, memory cards. $35. We can do that. $30. How about 35? How about 32? I'm just kidding. 32.50. I'll do 35. Mhm. Klar, ihr kriegt da was raus, aber da gehört natürlich auch viel Arbeit zu, viel Steuer dazu und so weiter und so fort. Full Metal Alchemist hier, oder was? And then we still got to work out Funko Pops. How about $10 for all of them? Add 2 more zeros and we got a deal. All right, so we just kind of talked about these a little bit off camera. $300 for the table. I'm basically paying $5 a piece for Wii remotes that are non-motion plus. They're corroded, some missing battery covers, but for $5 I'll. Für seinen Shop ist das gut. Er macht das ja wirklich groß und braucht dann natürlich auch immer Ware. Und ich glaube, er hat einen guten Durchlauf. Amerika ist dann nochmal was anderes als Deutschland. Und ja, so ein Table lohnt sich schon. Konsolen dann in der Hinsicht eigentlich auch. Schöner waren die Karten. Generell ist das hier schön, ja, weil er bezahlt halt nicht so viel, wie er eigentlich müsste. Ne? Aber generell habe ich auch das Gefühl, dass manche Konsolen dort etwas teurer sind als bei uns. Ja? Das Gefühl hatte ich schon öfter. Deswegen ist der Deal vielleicht doch in Ordnung. Also ich feiere das hier ab, auf jeden Fall. Geil. 3,5 ist er jetzt und das ist schon bis dato ein Schnapper, würde ich sagen. Take them. And then 20 a piece on the awesome Wii remotes up here. 10 for the Motion Plus. 15 for this Ice Blue. Beautiful controller. It has a little bit of rattle, so it needs to be taken apart. So paying a little bit less than normal, but not bad. And then we got a GameCube controller. A lot of the stuff needs repairs, new joysticks, but there's a Wii U Pro. Das kriegt man auch locker hin. Das habe ich auch eine Zeit lang gemacht. Alles repariert, gesäubert und so. Leider fehlt mir aktuell so ein bisschen die Zeit. Ich suche da im Bestfall noch nach einer Bezugsperson. Nach einem Mittelsmann, der mir da auch so ein bisschen Unterstützung bietet. Vielleicht auch Bleichen und so. Bin dabei. Und auch Actionfiguren, ja. Ich habe die heute Morgen gesäubert in meinem Livestream. Vielleicht wollt ihr beim nächsten Mal dabei sein. Checkt auf jeden Fall den Link in der Infobox. Deantramp heiße ich auf Twitch. Da gibt es ja manchmal so Spuren auf der Figur, die kriege ich ab. Aber wenn die Farbe weg ist, möchte ich die Farbe erneuern, ja, mit einer neueren, ich sag mal, Politur oder ja, einfach gestrichen. Versteht ihr, wie ich meine? Dementsprechend mal gucken, wie lange das dauert, bis ich da jemanden finde. Pro controller for $300. And now we got to move on to the games. So for this table right here, we have not talked about. Warriors is decent, Burnout 3. The Warriors ist ein cooles Game, ja, auch von Rockstar. Findet man gerne und selten ist es. How about $30? Oh, $40. 35. Do it. Deal. $35 done. All right, this one. Nothing crazy, but there's not. The worst There's some table. decent stuff. What do you want? Money. Money.
How about $100. how about $100? How about 120? 110. 100 für alle. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4. 110. 110. I like point the camera at you when I know you're gonna say yes. I love it. All right, let's go to these darn lawnmowers. 35. Perfect. I don't even say 40. 35 in. All right. Ja, krass. Ja, guter Deal. How about 35 on that one as well? That works. All right, 35, 35. Sorry for the lawnmowers, everybody. Ist ein Geben und Nehmen, das merkt man hier, ja. Also er schlägt vor und er sagt, yo, passt so. Ich glaube, manchmal handelt er eben, um einfach ein bisschen Action da reinzubringen, ja. Aber generell würde er auf jeden Fall zustimmen, wenn er hier, ja, also der Chase ihm was vorschlägt. Ja. Und das finde ich eigentlich cool. Weil wenn das umgekehrt genauso ist, dann hat das so zu laufen in meinen Augen. Ja. Richtig cool. Everybody. Okay, now we got to do a table deal. Let's see if we can get it done in less than 2 minutes. All right. Are you ready? Here we go. Editing. A lot of editing. 2 minutes real time, hopefully less in edited time. All right. You think 240? Yeah. I think 230. Want to flip for it? Yeah, you got a quarter? Ach so, okay, dann ist es auf jeden Fall alles aufgebaut für ihn, weil er schreibt jetzt hier, die denken, das hier ist ein Sale. No, we're not. We're flipping for it. I'm gonna say, obviously, Ja, also wie ich gesagt habe, anfangs. tails Okay. for 230. Siri, flip a coin. Heads, no! All right, 240. 240 there. I bought everything so far. Yeah, you're Mega Man X3 oder ist es X8? Ist glaube ich X8, ne? doing pretty good. All right. I don't know. I don't really know fair prices for I mean, these. it's obviously I'll be honest. I don't know what's fair, and I don't know if I'd get more than $50 for it. okay. Do you want to do 30? Sure, Okay, cool. I'll do 30. So, I'm busy ist geil. Chibi-Robo, geiles Spiel. Da gibt es auch eine Real-Life-Story von mir. Die packe ich eben auch noch aus, auch wenn das Video schon lange ist. Und zwar war ich in einem alten Spielzeugladen, hab da geguckt und beziehungsweise hinter den neuen Konsolen waren alte Retro-Videospiele. Die hat niemand gesehen, glaube ich. Die waren auch so unterm Shelf. Hab da rumgegraben, hab danach gefragt, ey, habt ihr noch mehr Gamecube-Spiele? Und er kam dann wieder und hatte Sealed Chibi-Robo, Sealed Wave Race, Sealed, also echt einige Sealed Games, Pikmin noch. Hab die dann sofort weiterverkauft. Ich glaube, für Chibi-Robo habe ich damals 180 bekommen. Ja, ist wirklich sehr lange her, aber da hatte ich eine Einzimmerbutze, ich brauchte Cash, habe mich da natürlich gefreut, weil das Chibi-Robo hat 5 Euro gekostet. Vielleicht kann ich davon mal ein Foto rauskramen oder so. War geil. Making these deals, I suddenly get an unexpected call from none other than Hobby Shop Ron. Oh, Ronnie's calling. You want me to answer? Yeah. Good morning. Hey, quit with the diapers already, eh? I got 2 kids. You gotta give me a minute. Anyways, I'm gonna give you all the locks. I'm tired of waiting for this guy. I'm done. Yeah? People drive me crazy. I got about 40, 50 locks. Okay, er macht hier noch einen anderen Deal. Ja, da geht es um diesen alten Mann, den wir uns, glaube ich, auch schon mal angeguckt haben. At least 20 that'll just land. To bring up another wild deal to me. Are garage sales dead? No. No chance. No. What is your strategy when you go garage selling? How are they not dead for you? First, you start off looking. Die Leute sagen, Garage Sales sind tot in dem Sinne. Ja, er sagt jetzt, warum für ihn nicht. For sales online. Okay. Then after you're done with all the sales online, going through the list, you just freestyle. Gucken wir mal, was im, Alright, I'll just pay you im Safe ist. Er hat ja alles gekauft $10 jetzt. for that. How about that? 540. Reluctantly, since I have like 40 of those empty boxes Habe ich nur die UVP für 10, ja. already. Shout out to the game barn. Yeah. You ready Moment for of this? truth. I'm ready for this. Oh my gosh. I love the zappers. Thank you. That's hilarious. Okay, here we go. Oh gosh. Nice. Starting out strong. That's a massive be on the lookout game right there. Home improvement, that's like what, $80? Yeah. Harvest Moon, One Harvest Moon, okay. World. Sealed, 2 of them. Ah, ich dachte, da ist jetzt der Grail drin. Zelda. Oh snap. I don't know if that's showing up super well, but sweet mercy. Base set? Yep. $2,800 Volles Base Set. for me to have the right That ain't too bad. to buy what's in here.
They took thousands. So Chase took all the games from the safe and displayed them on this table. So these we already worked out separately, but for Der hat jetzt alles auf den Tisch gelegt, was da drin war. God of War und so weiter und so fort. Gucken wir weiter. everything else, how about 120? How about 140? How about 125? How about Mega Man 5, Godzilla, gute 130? Games. How about 127? how about 127.50? Deal. These three. Yep. $30. 70 $. $30. 35. 35. 35. $30.50. Er hat jetzt gerade $30 vorgeschlagen. Er hat gesagt 70 und hat er wieder 30 vorgeschlagen. Zelda findet man häufiger, ja. They go Habe ich in der letzten Woche 5-mal verkauft, Zelda. back and forth for a long time, continuing to highball and lowball one another until pennies could no longer be pinched. The deal is done. $3,863 on all the game stuff. We still got to figure out. Er hat insgesamt jetzt 5.833 Euro ausgegeben. Ja, also ich muss sagen, geiler Deal, nice Verhandlung, guter Buddy, ja, der ihm das auch ermöglicht hat. Sowas braucht man einfach, wenn man gute Geschäfte machen will, denn er wird hier natürlich bestimmt mindestens 10.000 rausholen. Mega nice Sache. Schreibt mal eure Meinung dazu in die Kommis und ansonsten würde ich sagen, sehen wir uns in meinem nächsten Tuka-Video. Bis dahin, ciao, ciao.